Für mich bedeutet junge Mami zu sein ganz viel, dass ich jeden Tag durch mein Kind wachsen kann und er mir so viel lehrt über die Welt, wo wir längst nicht mehr so sehen, wie das eigentlich die Kinder sehen. Für mich bedeutet Pretty Wild, nicht immer den Normen zu entsprechen und auch ab und zu ausbrechen können. Bis einzigartig, geniesse deine Sekunden, lebe dein Leben in vollen Zügen, halt einfach Pretty Wild.